Willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute gibt es endlich ein Update. Was habe ich getan? Warum war ich jetzt ein paar Tage nicht mit einem neuen Video online? Das Ergebnis seht ihr hier. Ich habe nämlich gerade Urlaub und habe diese Zeit genutzt und in meinem Keller gewerkelt, den ich gerade zu meinem Vinylraum umgestalte. Unter anderem, ja, nicht nur Vinyl, ihr seht es, hier steht mein 1978er Kiss Flipper. Den habe ich nämlich mal endlich in meine Ecke erwerben können, ohne dass ich irgendwie durch ganz Deutschland fahren muss. Er ist in einem guten Zustand. Ihr seht, es ist nicht alles mehr ganz top. Er hat oben kein Durchlauflicht, das müsste mal gemacht werden. Hier drin funktionieren einige Topper nicht mehr, diese Dinger hier. Da ist kein Kissbild mehr drauf. Es sind noch die Originale, der ist auch schon ein bisschen gebrochen, wie man sieht bei Paul. Ich werde mir die irgendwann noch mal als Replikas holen, die gibt es nämlich, sind relativ teuer und werde das Ganze dann ersetzen. Ansonsten ist er in einem echt schönen Zustand, bis auf die Bemalung, weil er ist natürlich alt und ich lasse ihn genau so, weil ich möchte, dass er retro bleibt und nicht mit diesen Folien überklebt wird oder neu lackiert, weil das ist dann nicht mehr das Original. Und ich finde es gerade schön, dass er noch die Originalbemalung hat. Man sieht es nämlich hier ganz gut. Da habe ich habe neue Beine rangebaut. Das ist das Einzige, was ich gepimpt habe. Ich habe mir die Beine nochmal neu geholt und hier sieht man, die sind nicht genauso, das sind nachgebildete, nicht ganz genauso geformt wie die Originale. Und da sieht man die alte Bemalung, wie orange die war. Das ist schon ein krasser Unterschied. Man sieht hier auch noch die D-Mark-Preise, sehr cool. Hier müsste ich mir nochmal einen Bali-Sticker holen. Den kann man auch sich besorgen. Werde ich alles nochmal ein bisschen pimpen. Aber ich bin mit dem Teil so zufrieden. Ihr habt gesehen, er funktioniert. Das Spielvergnügen ist so lala. Da hätte ich gerne eher den Stern Flipper. Der ist ein bisschen geiler. Den habe ich auch schon mal spielen können. Das ist ein wirklich cooles Ding. Der hier, man hat 3 Bälle. Wenn die 3 Bälle durchgeflutscht sind, dann war es das auch. Es ist wirklich schwierig, besonders weil die Dinger immer entweder hier durchgehen oder in der Mitte durchfallen oder halt hier durchflutschen, wenn nicht gerade die Schranke hier dran ist. Das habe ich jetzt nämlich gerade. Ihr seht, er funktioniert. Ich drücke hier auf den Knopf. Die Kugel flutscht rein. Er spielt Rock'n'Roll All Night und dann kann man die Kugel hier reinflitschen lassen. Das Flackern kommt jetzt durch die LEDs, es sind ein paar LEDs verbaut, aber im Großen und Ganzen, ihr seht es, er funktioniert noch astrein. Hier unten die Arme, funktioniert alles noch wunderbar. Ich lasse mal den nächsten Ball noch rein und ja, ist auf jeden Fall eine schöne Sache. Aber es geht hier ja um einen Vinylraum. Okay, er ist jetzt sehr laut nebenbei, ich lasse auch die letzte Kugel noch mal reinflitschen, dann haben wir hier nämlich gleich mehr Ruhe. Ja, ihr seht es, ich habe hier ein bisschen was aufgebaut. Mein Plattenspieler ist umplatziert und ich habe meine ganzen Bootleg-Platten schon einmal wegsortiert. Zum Ende hört man nochmal Shout It Out Loud, wenn das Spiel vorbei ist. Ja, und hier habe ich dann meine ganzen Platten. Einen habe ich so ein bisschen in den Weg rein, da zeige ich euch einmal kurz, was ich da gemacht habe. Da habe ich nämlich hier von der Seite wieder diese Bilder ran gemacht. Also Rückseite, 2 unterschriebene Geschichten. Und dann kann man von der Seite hier nämlich die Platten rausnehmen. Hier werde ich nicht wieder hinten was davor machen, sondern ich werde das hier offen lassen. Das bleibt so wie es ist. Hier habe ich alle meine Ace-Scheiben, Fraley's Comet, Eric Carr, Paul Stanley Solo kommt hier rein, Gene Simmons Solo, also nicht die alten Alben von Kiss, sondern halt die neueren Sachen, Asshole und sowas. Dann habe ich Dings hier, Vinnie Vincent und sowas drinne. Dann kommen hier Bootlegs von 73 über 76, 77, 78 bis dann in den 80er Bereich.
Dann kommen die Reunion-Geschichten, hier noch ein paar Boxen, die dünneren, und dann halt Psycho Circus Tour 96er, Reunion halt und unmaskierte Zeit und dann noch so ein paar Best-of-Geschichten, die so, ja, Bootleg-mäßig unterwegs sind, halt so eine Compilations mit Wicked Lester und all so ein Kram, was es da so gibt. Hier seht ihr dann meine Singles. Das ist jetzt ein bisschen wild gebaut, das sind CD-Regale, ich hatte die vorher anderweitig verwendet und ihr seht, da habe ich so einen ganzen Rahmen draus gebaut. Da waren früher so ein paar Star Wars Helme drin und hier passen CDs rein, da kommen auch noch CDs rein. Da habe ich jetzt gerade meine 4 Tapes von KISS drin, halt ein paar 3D gedruckte Sachen. Hier oben meine ganzen KISS Funkos und Maiden Funkos. Die passen da perfekt drauf. Ja, und dann habe ich halt hier diese CD-Regale umfunktioniert zu Single-Regalen. Das passt nämlich wunderbar, wenn keine Rückwand drin ist. Die habe ich nämlich rausgenommen, weil man hat nämlich im Keller manchmal so ein bisschen im unteren Bereich Probleme mit Feuchtigkeit. Deswegen nie zu nah an die Wand, nie Rückwände einbauen aus Holz. Das gibt Probleme. Da muss man ein bisschen aufpassen. Deswegen habe ich halt hier leider diese Wände, die Außenwände sind, kann ich nicht zustellen. Dann bildet sich leider dahinter immer ein bisschen Schimmel an den Holzrückwänden. Da muss man wirklich aufpassen. Ist halt ein Keller. Der ist halt trocken, aber halt dann trotzdem irgendwo eine gewisse Feuchtigkeit, die sich dann irgendwie so auf Möbel ablegt. Deswegen alles ein bisschen höher bauen. Hier habe ich Füße drunter geschraubt, die sind endlich gekommen. Da sind die Gestelle von Kallax drunter, die man bei Ikea bekommt. Und das Ganze ist dann ein bisschen hoch und dann kann da eigentlich auch nichts passieren. Hier drunter habe ich meine ganzen KISS Terrier Boxen halt abgestellt. Das ist, ja, 3 Stück. Man braucht natürlich 3. Nein, ich werde davon wahrscheinlich auch noch welche abgeben. Ich werde wohl maximal 1 oder 2 behalten. Ich weiß es noch nicht. Auf jeden Fall trenne ich mich da irgendwann noch von welchen. Ich weiß noch nicht wann, aber ich werde es sicherlich tun. Ja, hier in der Ecke steht mein Cyclo-Kostüm. Das kennt vielleicht der eine oder andere aus dem Film Battlefield Earth. Das ist ein Originalkostüm mit Originalmaske, Originalperücke aus dem Film Battlefield Earth. Habe ich damals vor Jahren in den Staaten bei eBay günstig erwerben können. Niemand mag den Film. Ich persönlich finde ihn großartig. Das Originalbuch basiert wohl auf diesem Ron L. Hubbard, der wohl mit Scientology zu tun hat. Ich habe da keinen Schimmer, ich kenne mich mit Scientology nicht aus. Interessiert mich auch nicht so ein Kram. Ich finde den Film einfach geil, weil es ist ein geiler Science-Fiction-Film, den alle doof finden. Deshalb habe ich günstig diese ganzen Props bekommen und ich finde den Film einfach geil. Mit John Travolta, ich finde ihn gut und ich habe hier ein Originalkostüm aus dem Film von einem Cyclo stehen. Das ist schon ziemlich geil. Also es gibt so Sachen, die finde ich cool, die andere nicht gut finden und ehrlich gesagt, ja, der Film wurde, glaube ich, aufgrund des Hintergrunds zerrissen, dass es mit Scientology in Verbindung steht. Ich denke mal, wenn der Film anderweitig rausgekommen wäre, hätten vielleicht die Leute anders geurteilt. Ich habe ihn gesehen, hatte keine Vorkenntnisse und fand ihn geil. So, hier habe ich dann meine beiden Bilder von Gene und Ace, die original unterzeichnet sind. Da seht ihr es. Das Ganze habe ich hier im Rahmen. Da unten habe ich noch ein Bild von Paul und Eric, original unterzeichnet von so einer Parade. Habe ich von einem bekannten, ja, Sammler bekommen, den ich auf Meet and Greets öfters getroffen habe. Und da habe ich ihm mal ein paar Sachen abgekauft. Und ja, hier stehen meine Boxen. Das sind so eine Aktivboxen, wo ein kleiner Verstärker eingebaut ist. Die haben einen mega Sound, reicht für einen Keller völlig aus. Die ballern richtig rein. Ich habe hier gestern beim Aufbauen Front 242 Front by Front gehört. Und das ballert schon echt weg, die Dinger. Also man muss nicht immer eine riesen Anlage haben. Man kann auch geilen Sound mit wenig haben. Mein Plattenspieler, nichts Dolles. Viele kriegen jetzt wahrscheinlich eine Krise. Ich habe hier von Audio-Technica. Für mich reicht er völlig aus. Er hat ein Gegengewicht. Und ja, er spielt Platten ab. Und das gut. Also viele Audiophile werden jetzt wahrscheinlich sagen, Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Es ist mir, ehrlich gesagt, völlig egal. Ich höre Platten, weil ich Spaß dran habe und Musik und nicht, weil ich
das audiophile Erlebnis haben muss und hier mich eine Stunde in den Keller setze und genieße, wie ich hinten höre, wie ein Zahnstocher vom Regal fällt. Also das muss jeder für sich wissen. Ich bin da anders. Es gibt auch solche Leute, die sowas geil finden. Ich persönlich höre Musik, weil ich Bock auf die Musik habe. So, das ist das. Was passiert jetzt hier noch? Ich habe natürlich noch viele Platten, die noch keinen Platz haben. Das bleibt mein Bootleg-Regal plus Solo-Künstlerscheiben. Und dann habe ich hier die geile Tonne aus meiner Kindheit. Ich muss hier noch ein bisschen sauber machen in den Ecken. Das Teil habe ich tatsächlich seit meiner Kindheit. Die Batman-Tonne vom 1989er Batman-Film. Sehr, sehr geil. Ja, dann habe ich hier halt noch Platten stehen. Alles, was hier noch steht, ist gefüllt und muss da noch rein. Da habe ich schon einiges rausgenommen. Das sind jetzt halt hauptsächlich alles Auslandspressungen, Maxis, ein bisschen, was ich in letzter Zeit noch so gekauft habe und Japan-Pressung, ein ganzer Karton. Die muss ich jetzt noch versuchen, da reinzukriegen. Und dann ist mein Platz auch schon wieder fast beschränkt. Es nervt mich so ein bisschen, dass man leider an den Außenwänden nicht so richtig hinstellen kann, wegen der Feuchtigkeit. Deswegen kommen da auf jeden Fall keine Platten hin. Ich überlege jetzt noch ernsthaft, ob ich hier Regale anschraube. Es gibt so eine Metallteile, da liegen diese Platten, wenn man jetzt von der Wand ausgeht, so ein bisschen nach vorne geneigt. Ich weiß nicht, inwieweit, ich hoffe, das war jetzt nicht die ganze Zeit verschwommen, sorry, wie weit das gut ist für die Platten. Das sind so eine Metallgestelle. Da hatte ich vor, hier eins ranzumachen und vielleicht auch hier an diese Wände. Hier habe ich momentan noch ein paar Actionfiguren. Im oberen Bereich, weil da ist es mit der Feuchtigkeit nicht so schlimm. Und da habe ich überlegt, diese Ständer ranzumachen, wo diese Platten nach vorne geneigt sind. Jetzt habe ich aber bei einem Kommentar bei Amazon gelesen, dass das nicht gut für die Platten sei. Jetzt bin ich so ein bisschen unsicher, weil ich meine, man hat ja auch im Regal oft Platten so stehen. Und das habe ich auch schon seit einigen Jahren. Und meiner Platte ist nie was passiert. Deswegen frage ich mich, ob es wirklich schlimm ist für eine Platte, wenn sie ein bisschen nach vorne geneigt ist. Und ich sag mal, ab der Mitte ein Metallsteg die Platte hält. Ich meine, hier unten ist keine Wärme. Das heißt, die Verformung der Platte ist relativ unwahrscheinlich. Also ich bin mir nicht ganz sicher, was ich jetzt mache. Hole ich mir diese Ständer, teste ich es vielleicht mal aus. Also hier für die Wand werde ich mir definitiv einen holen. Da kommen dann so ein paar Highlights rein. Aber ich bin mir noch nicht sicher, was ich mache. Ich bin mir noch nicht sicher, was ich mit dem Platz mache. Ob ich hier so ein Holzgestell noch hinstelle, wo man die Platten so reinmachen kann und durchblättern kann. Für die, die man vielleicht am meisten hört. Oder vielleicht einfach für die ganze Diskografie von KISS. Die bekommt man dann da ja alle rein. Und ich bin mir noch nicht sicher, was ich da mache. Aber ich würde da noch ein paar Platten unterbekommen. Deswegen... ja, mal schauen. Für Bootlegs ist erstmal noch genug Platz da. Ihr seht es, da kann ja was machen. Außer hier 76, 78, 77 ist gut gefüllt. Ja, vielleicht habt ihr noch Tipps, besonders bezüglich dieser Metallständer. Hätte ich nämlich echt Bock drauf, weil ich möchte alles ein bisschen höher gelagert haben und das wäre wirklich echt eine coole Variante. Ich bin auf eure Kommentare gespannt, was ihr zu meinem kleinen Raum hier sagt. Der Raum ist noch ein Tick größer hinter mir. Ich zeige das absichtlich gerade noch nicht, weil da noch Sachen rumstehen, die ihr erst mal nicht sehen müsst. Und da noch was ist, was ich euch später zeige, wenn es dann aufgeräumt ist. Also ihr werdet zu dem Raum hier noch sicherlich einige Updates sehen. Es gibt heute mal kein Vinyl zu sehen. Es gibt heute einfach nur die Regale dafür zu sehen. Aber hier könnt ihr mal sehen, was ich an nicht offiziellen Pressungen bisher so habe. Es sind einige, aber viele von euch sagen, dass ich hier, keine Ahnung, tausende von Schallplatten habe. Das ist bei mir noch nicht der Fall. Also es ist, es sind ein paar hundert. Es sind wahrscheinlich 1000 wird es vielleicht schaffen. Ich weiß es nicht. Vielleicht auch nicht. Ich müsste es echt mal grob durchzählen, wenn es dann sortiert ist. Aber der eine oder andere kann das ja vielleicht hier schon optisch überfliegen. Ich habe es noch nicht gezählt, aber es sind noch nicht so viele, wie viele denken. Es hält sich noch im Rahmen. Ich will ja auch nicht komplett hier ausufern, weil Platz ist begrenzt. Ihr seht es. Okay, dann lasst einen Daumen nach oben da. Ein Abo würde mich sehr freuen und ein Kommentar, was ihr davon haltet. Und jo, damit bin ich raus für heute mit dem Flipper und einem Gruß vom Cyclo sage ich, keep on rockin'. Tschüss.